Hallodiri und schee, dass du widder da seidst zu Minecraft, da wo's jetzt endlich mal weitergeht. Und ich hab eigentlich gemeint, ich hab mir e Steinspitzhacke gemacht, aber anscheinend doch net. So, jetzt muss ich aber gleich mal was zeigen, man zeigt schon e bissel. Und ich zeig's euch auch gleich mal. Man zeigt's von da aus e bissel. Aber ich zeig's euch lieber von unten. Und ich sollt da vielleicht mal irgendwie en Weg aufbauen. Zwar, obwohl, ja, ich bin so doof. Ich sag gar nix mehr. Wir haben en Weg. Idiot. So. So schaut das Ganze aus. Also an jedem Eck jetzt, also die, wo so außen sind. Innen hab ich noch das noch net, weil da ja die Treppen is. Und da wird's wahrscheinlich auf Treppen hielaufen. Hoff ich mal, dass das hiehaut. Aber so wird's jetzt vorerst mal werden. Wahrscheinlich werd ich da oben, was is los? Entschuldigung. Das tut mir jetzt echt leid, dass ich das jetzt in der Aufnahme drin hab. Aber, also ich hab jetzt grad voll den Gähner einer. Oh. So, ich werd wahrscheinlich da unten, das da oben wird wegkommen. Und da unten, da kommen Cobble hin oder normalen Stein. Ich glaub, dass ich bei Cobble lass, weil sonst muss ich extra Holzkohle oder so machen. Und da hab ich eigentlich keine Lust drauf. Und ich hab auch dort extra schon Treppen weiter aufgemacht, dass man dann, also ich möcht dann, uah, was tu ich denn? Kann's Minecraft spielen nimmer. Dass ich da durch kann und dort ist dann der Eingang für dort. Für dort, dort, dort. Genau. Da kommt das hin, das können wir jetzt schon mal machen. Ich hab kein Cobble mehr. Super. Das kommt eh weg, das können wir gleich mal. Komm her zu mir. Das war bloß eigentlich Platzhalter, wie's ausschaut. Wo ist jetzt der? Ah, mein Gott. Ich bin es einfach nicht gewohnt. Ich bin vom Modpack immer nur gewohnt, dass man alles nachrutscht. Das ist ja wahrscheinlich so e Mod-Site, wo ich mir als erstes hol. Ich glaub, Inventory Tweaks oder so heißt das. Ja, irgendwie so war das. Den wir mal da weghauen. Also es war übrigens das eins von die einzigsten normalen Level, die wo jetzt gekommen sind. Weil ich bin immer noch nicht dazu gekommen, dass ich mal so e bissel aussuch, was ist ruhiger, was ist nicht so ruhig. Wir machen uns jetzt mal e Steinspitzhacke. So. Also, wollt eh nochmal sagen, wahrscheinlich werd ich des Öfteren mal, also ich streame jede Woch zweimal. Falls ihr das noch nicht wisst, ich stream zweimal in der Woch, meistens Dienstag, Donnerstags, je nachdem, wie's sich hiegeht. Aber meist regelmäßig so ab 18 Uhr, heut leider e bissel später, weil ich nur tanken fahren hab müssen und einfach länger gearbeitet hab heut. Also andere Schicht gehabt hab. Aber das ist ja egal. Hauptsache der Stream ist spätestens um 8, 9 sowas da, weil dann bin ich meistens auch da. Und ich muss dann auch aufnehmen, weil sonst hab ich ja für nächsten Tag keine Folge. Also immer e bissel schlecht dann. Ja, so, was wollt ich jetzt? Das haben wir, das haben wir, das haben wir. Cobble. Es tut mir echt leid heut. Ich weiß nicht, was ich heut hab. Da gehört noch Cobble her. Cobble, Cobble. Da gehört auch noch her. Entschuldigung, jetzt hab ich da noch hiebaut. Super. Komm schon. Muss das jetzt sein, ja? Das kommt noch weg. Da kommt Cobble hie. Da kommt Cobble hie. So. Schaufel, da man auch noch brauchen wir. Die mach ich jetzt auch mal noch. Hallo. Das schaut von weitem so komisch aus, gell? Es ist einfach, ich hab jetzt, was lustig ist, ich hab auf 16 Chunks. Aber desto länger du da bist, ich hab stable 140 FPS da. 170, okay, 170. Je nachdem, wie viel das ich tu grad. Und normal Minecraft ist einfach so viel, Ding, so wenig Anforderung irgendwie. Schaufel. Bam, bam. Ich hab eh schon, glaub ich, in der letzten, also in der ersten Folge erklärt, wie's laufen wird vom die Monster her. Wenn ich jetzt halt so irgendwie bau und Nit irgendwie sag, mir däm irgendwas Besonderes jetzt oder mir gehn jetzt in e Höhle oder so, oder werd ich d'Monster nit anschalten, weil's halt einfach e Schmarrn is, wenn ich jetzt d'Monster anschalt und mir eigentlich sowieso bloß rumbauen und dann eher das mehr blockiert, dass ma was dären, was Sinnvolles, als wie dass ma die ganze Zeit bloß am Monster bekämpfen han und das nervt halt einfach. Darum werren die jetzt erstmal ausbleiben, so lang wie Ding, bis ma halt mal in e Höhle gängen. Wenn ma in e Höhle gängen, dann schalten ma se an. Ich hab, glaub ich, in der ersten Folge hab ich gesagt, dass ma se anschalten, wenn ich Rüstung hab und so. Eventuell kann's ja sei, dass ma draußen irgendwo Eisen finden, weil es schaut im Moment so aus, da hinten is übelst der Berg, da kann's sei, dass irgendwo Eisen rum is an der Außending, aber es is immer so was Seltenes, aa bei Minecraft selber. Mir werren sowieso irgendwann, also so weit rumgehn werren ma gar nit, weil mir han jetzt bis daher gegangen, es is eh schon e bissel weiter weg, als wie, han mir mit dem Boot gefahren? Ich weiß das gar nit mehr. Ich hab, glaub ich, mit dem Boot daher gefahren auf die Insel, oder? Super. Ich kann's Treppen steigen, eindeutig in Minecraft. Bin richtig gut jetzt. Was wollt ich sagen? Ich hab da, glaub ich, hergefahren, gell? Und durch Zufall hab ich das dann so gefunden. Kann sein sogar, dass ma da drüben sogar gekommen han, oder? Is ja wurscht. Wahrscheinlich kommt das da dann noch weg. Das wird alles weggehaut. Da kommt überall Wasser hin. Ich möcht da nämlich einen großen See haben. Das gefällt mir irgendwie besser, is mir grad mal so in den Sinn gekommen. Das war jetzt so e spontane Idee. Ja, und so geht's auch. Ganz einfach. Na, Schmarrn. Is ja wurscht. Können ma immer noch Diskussionen da anfangen. Vorschläge sind gern willkommen. Wie gesagt, Mods kommen nach und nach immer wieder dazu, weil ich halt einfach nit alles auf einmal haben möcht und weil hauptsächlich is mir um den Anfangspunkt gegangen mit dem ohne Biomes O' Plenty. Ich hoff, dass das hiehaut, das muss ich die Woch dann auch noch ausprobieren. Eventuell probier ich das dann am Wochenende aus, wenn ich mehr Zeit hab. Aber das is immer so e Zeitsach bei mir, das is immer das Problem. Darum sag ich das keinen festen Termin, dass ich das sag, so, ja, ich mach das da und da. Kann sein, dass ich es ausprobier die Woch, kann aber sein, dass ich es nit mach. Hängt immer davon ab, wie man Zeit hat. Hallo? Ach, ich muss da auch weiter. Komm schon, damit das da weggeht. Ich muss da eigentlich nicht die Schaufel, obwohl die können wir, das is ja bloß e Holzschaufel. E Holzschaufel. E Holzhacke. Der is jetzt aufgesammelt oder nit? Das hört man gar nicht mehr, gell? Hab ich das ausgeschalten, den Sound? Nix hab ich gefunden, gell? Hab ich den Sound aus? Ich weiß, dass ich das ausgeschalten hab, aber hab ich Spieler, Wetter, Musikblöcke, Blöcke, Atmosphäre, Umgebung. Keine Ahnung. Ich glaub, ich soll ein bissel leiser machen, die Musik. Mach die mal ein bissel leiser, aber ich glaub, das is ganz schön laut eingestellt. Hallo? So, jetzt. Hört man das jetzt noch laut genug? So, lassen wir mal. Jetzt is schon angenehmer. So. Vielleicht muss ich einfach Minecraft ein bissel lauter machen. Ja. Holz wollt ich. Holz wollt ich abbauen. Hab ich grad, ich bin ja so doof. Aber Holzhacke wollt ich noch machen. Stein. So, genau. Dann tun wir mal da herum das Holz so umziehen. Jawohl, da geht's super hin. Aber da wird's nicht so hinhauen, wie ich das möcht. Ja, kann man. Das is jetzt die Frage, wenn man den da ummert, dann braucht man aber, ah, nein, dann braucht man net Vector. Schauen wir, ob man das so gelangert noch ummerkommen dort. Ja, okay, dann kann man nämlich da so machen. Und dort so. Dann schaut das nämlich aus, als dat man da, als dat das so aufeinander, also so ineinander liegen. Versteht ihr, wie ich das mein? Also, dass der Balken so komplett ummerliegen dät. Das kommt dann da rum auch noch her. Da so, dass das so is und dort. Und da liegt er halt dann auf dem Einser. Ja, auf dem Einser, auf dem Zweier-Ding. Komm schon. Holz, Holz. Müssen wir jetzt mal dann ein bissel Holz abbauen. Was wir schon wieder von den Seeds her machen können. Hey, Apfel. Bam, bam, bararara. Aber schon irgendwie so, wenn man das Ganze so gewohnt ist von die ganzen Mods, wenn so viel Gras und so rum ist, da glaub ich schon, dass das viel Leistung braucht. Weil man merkt's ja immer wieder bei den ganzen Modpacks und alles, was die Leistung brauchen teilweise. Das Lustige ist, Minecraft ist eigentlich komplett nur prozessorlastig. Und durch das, was viele nicht wissen, teilweise, die meinen immer so, oh, Grafikkarten, da packt's nicht. Da muss ich sagen, meine Grafikkarten, glaub ich, interessiert das jetzt grad nicht viel, was da passiert. Die bissel Grafik, was da jetzt zu machen ist, selbst beim Modded Minecraft ist das auch nicht recht viel anders, weil was ändert sich denn da? Da ändert sich ja nicht viel. Es ist ja nicht so, als tät da jetzt die ganze Zeit voll die HD-Grafik laufen. Und da jetzt mal sagen, das ist ein bissel aufwendiger für Grafikkarten, wenn jetzt da voll das übelste Triple-A-Game läuft. Also wenn jetzt halt da irgendwie, ach, da müsste man auch noch machen, gell, weil das ist schon echt scheiße. Ach, Kacke. Ist grad mal so aufgefallen, das war der Eingang. Dann hab ich eine Idee. Hab schon wieder eine Idee. Dann müssen wir, also da ist das. Bam, bam. Da hinten geht's sowieso noch ein bissel weiter, dann tät ich mal sagen, oder? Ich brauch einen Ort, wo ich das auflegen kann. Oder ich mach's. Da ist das Ding da. Oder ich hab eine andere Idee jetzt halt. Machen wir das noch eins tiefer. Das ist sowieso bloß der Aufding. Komm schon. Ja, dann können wir dort. Ach, das ist das da auf, gell? Da müssen wir. Dann lassen wir. Oh nein, das ist, glaub ich, so gewesen. An dem, den ist raus, ist mir jetzt egal. Das ist sowieso wurscht, ob ich das jetzt da raus oder nicht. Da werden wir einfach mal so machen. Machen wir den. Da werden wir's noch raus. Da geht's raus. Da. Da und da. Können wir gleich mal aufklauen da. So. Ganz schön, ey, das ist so krass, wie du eigentlich gar nicht, also man immer sonst bei so Sachen vergeht einfach Zeit gar nicht in Minecraft. Das ist so schön. Weil du kannst eigentlich so viel Zeit lassen, wie du magst. Und dann trotzdem hast dann was, mehr oder weniger was ganz gut. Ach, das hab ich auch noch. Das hab ich gar nicht gesehen. Bam, badam, bam, bam, badam, bam. Da muss ich dann nochmal anschauen, wie das jetzt ausschaut. Von unten. Kann ich da einfach oben? Ich hoff mal. Aber normal schon, weil das ja der Hauptding ist, oder? So. Schauen wir mal. Was haben wir da? So, dann gehen wir da auf. Da ist das. Dann kenne mer nämlich da so mache. Dann dän mer des da raus. Un dän mer da so umliegen. Dann schaut des aus, als dät des da aufliegen. Auf diesem Teil. Da kann mer im Prinzip ja, da ja des dann so is, mache mer da mal, dass mer eindeutig sieht, dass des Treppen is. So, so, gut. Jetzt sieht mer, dass des Treppen is. Kann mer dann so rauf. Ja, okay, da hammer des. Du hast des unterbrochen. Des schaut echt ganz gut aus. Ich find's gut. Des muss mer nur setzen un dann schaut des eigentlich ganz akzeptabel aus, dät ich mal sagen. Des kenne mer dann aa so lassen, meiner Meinung nach. Die Erden kenne mer raushauen. Ach, die sollt mer lassen kenne. Hallo? Wo tun ich den schon wieder hin? So, da dän mer einfach mal so mache. Da dän mer noch so her. Des da. Da müsst mer aa noch so mache. Da macht mer aa noch so. Hallo. So. Ach, da braucht mer jetzt aa noch en Weg um, gell? Is mer grad mal so aufgefallen. Kann mer des so mache oder net? Ja, geht. Des is gut. Ja, dann macht mer da so. Un des so. Oder? Dann so. Genau. Dann schaut des nämlich, es is net so offen. Bin noch net so ganz zufrieden damit. Weil's scheiße aufzukomme is bis jetzt noch. Aber des wird eh alles durch Treppen ersetzt, also jetzt lass ich's mal so. Dann macht mer mal, macht mer da Eichenholz hin oder Birkenholz? Ach, macht mer Eichenholz. Is ja wurscht. Des muss halt reiche. Is bissel da. Hätt ich eins weniger gemacht, hätt's genau gelangt. Hätt ich des mal gewusst. So. Dort, da muss ich noch was anderes hermache. Da muss ich noch, da mach ich noch so Stor hin. Da kommt dann komplett Glas eina. Da kenne mer noch so Glas, so farbige Glasscheiben, da tät ich jetzt mal eina sagen. Das is hier, ne? So. Hammer noch irgendwo Saplings oder net? That's the question. Ich glaub net, die hab ich alle schon despawnen lassen. Weil ich wieder zu lang gebraucht hab. Wo is mei Ofa? Da is mei Ofa. Der mit da eini. Bin jetzt mal gespannt, ob das genau eins verheizt. So geht das halt net, ne? Du brauchst mindestens zwei, um das zu machen. Lustig. So. Bauen wir mal noch. Wo haben wir den? Ja, ein bissel braucht man eh noch. Bauen wir diesen ab und dann machen wir ein bissel Holzkohle. Dann, was wollt ich jetzt eigentlich mit dem Ofa machen? Ah ja, genau, jetzt weiß ich's wieder. Nämlich Glasbrenner. Oh, wie wie ich's grad seh, haben wir da echt grad Glück. Das hab ich, seh ich, zum ersten Mal, ist mir grad mal so aufgefallen. Das is natürlich schön. So, dann dun wir da jetzt mal gleich einerhauen. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. So, Schaufel haben wir auch. Dann gehen wir mal da um hier. Dun wir ein bissel Glas abbauen. Also da rum. Weil das muss, glaub ich, eh weg. Aber ich glaub, das drunter Stor, aber das is dann wurscht. So lang halt das Teil eh net, die Schaufel. Brauch bloß ein bissel was. Hey, das is ja mal cool. Das hab ich gar net gesehen, dass da so viel Sand is. Das spielt uns ja richtig zu, diesmal das Spiel. Das find ich echt toll. So. Hat mich ja gefreut für die Kommentare und über die hohe Aufrufzahl mehr oder weniger, obwohl ich eigentlich abrupt aufgehört hab mit Minecraft. Ja, is ja wurscht, mehr oder weniger. Aber schon mal danke dafür und hoffentlich kommt's wieder zu der Folge. Also wenn's da seid, schön, dass ihr da seid. Und, au, was tut denn da jetzt weh? Was is denn da schon wieder los? Vielleicht schon wieder Stechmückenzeit oder was? Dass ma da was weh tun kann. Aua. Zefix, ey. Brauchen wieder Schaufel. Oh, wir haben schon ganz Stack. Boah, krass. Is das unsers? Ich glaub schon, gell? Aha. So kommt ma natürlich easy auf wieder. Da, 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 da. Die Frage is, kann ma aus dem da aa Holzkohle machen? Das interessiert mich jetzt halt. Nein, das geht net. Lustig. Dun ma mal ein Viertel davon machen. Brauch noch irgendeine Farb, die ich noch brauch, aber die kriegt ma da, glaub ich, net so leicht. Oder waren da net weiße Blumen irgendwo? Ja, das sind fliederfarbene Blumen. Und da waren weiße irgendwo. Oder sind die weiß? Also Pfingstrosen. Is net weiß, da krieg ich so rosa, ja. Toll, da krieg ich rosa Farbstoff raus. Da is Gelb drin. Ich hätt gern Weiß gehabt. Aber Gelb kann da auch ganz gut ausschauen. Gehen wir mal kurz um, mal schauen, ob wir da genug Gelb rauskriegen, dass wir ein paar Scheiben machen können, die wo so ausschauen. Dum, badum, bim, bim, badum. Was bist du? Flieder. Ah, da kriegst du irgendwie so lila oder so. Haben wir sogar schon XP gekriegt. Was haben wir XP bitte gekriegt? Löwenzahn. So, da is nix, gell? Das sind aa Pfingstrosen. Boah, is da viel Löwenzahn. Bam, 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 bam. Mir fehlt auch das Ding, dass ma anzeigt, was das für Stoff zum Beispiel is. Oder was das is, was für Item es is. Das hat eine gewisse Itemnummer und Itembezeichnung. Was da, das Wasser, okay. Ja, da gibt's noch viel zum Entdecken bei uns da, is mir aufgefallen. Da müssen wir mal richtig schauen und nicht bloß so kurz mal. Wie schaut denn das jetzt eigentlich aus? Ich hab das noch gar nicht angeschaut, das is mir grad mal aufgefallen. Schauen wir mal. Da war schwarz. Schwarz, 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 schwarz. Aber das is bloß einer, das wird mir nicht gelangen. Ich find's schon ganz gut. Macht ma da unten irgendwie noch So von Holzpfeiler hier oder so, haben wir noch so viel Holz? Mal schauen, wie das ausschaut. Und da so einen Holzpfeiler hermachen. Uh, das schaut aber, das schaut ganz interessant aus. Das müssen wir überall da machen, an jedem Eck. Das schaut dann gleich so aus, als tät das irgendwie von unten her direkt abgestützt werden, oder? Oh ja. Das ist gut. Gut, dass ich das ausprobiert hab. Das hätt man nie entdeckt, also. Oh, das schaut wirklich gut aus. Da muss ich dann nochmal schauen. Der mal das Glas aus. Ach, vom Holzkohle, den gekriegt haben, gell. So, was hat das gewesen sein, gell? Ja, jawohl. Ich muss erst Geld machen. Da brauch ich, glaub ich, acht Gelb. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Dann wird das wieder ein. Das tun wir da hin. Oder war das auch so? Ah, halt das. Und das ist so? Ah. So war das. Ich hätt nicht acht Farbstoff gebraucht. So was, das machen wir jetzt noch kurz, dass man sieht, was ich mein. So mein ich das. Jawohl. Von oben dann irgendwie was anderes, aber nicht. Da macht man jetzt einfach Glasscheiben rein. Wir haben jetzt grad keine andere Wahl. Aber ist jetzt egal. Das passt ja so auch. Muss ich mal kurz überlegen. Wenn ich da jetzt halt. Nein, das lässt man so, oder? Da ist der Eingang. Im Prinzip müsste ich mit dem nur eins außer. Ist mir grad so aufgefallen. Da müsste man komplett eins um. Oder wir machen was anderes. Das müssen wir jetzt noch kurz machen. Ich brauch noch mal einen normalen Baum. Das brauch ich noch kurz. So, komm schon. Hopp. Das braucht man jetzt schnell, das Holz. Ich hoff, dass das gelangt. Oh, wie viel haben das jetzt? Das sind bloß fünf. Da brauch ich schon ein paar mehr. Komm schon. Da stand ja die Dinge die ganze Zeit nicht, dass da einer gar nicht. Jetzt braucht man auch mehr Kisten, das ist mir gerade mal aufgefallen. Was tut er denn? Obwohl, jetzt warte mal. So. Immer da jetzt das so machen. Na. Komm schon. Komm schon. Jawohl. Dann macht man das da weg. Und macht man auch noch so. Genau. So macht man's. Das müsste nämlich im Prinzip halten, weil da hinten ja Steine drauf sind. Und dann hammer mehr Gewicht, als wie se abbeugen. Und solang do keiner drauf hupfen würde, gangert das gar net. Aber mir können nur so machen. Und dann noch so. Hier müssen wir sowieso irgendwie da den Ding machen. Da macht man mal auch noch so ein Glas hin. Davor kommt da so hin. So. Obwohl, nein, da tun wir komplett Glas. So, so macht man das da. Vorerst mal. Vorerst lassen wir das mal so. So, jetzt schauen wir es uns nochmal an. Und dann, ey, schon wieder so eine lange Folge. Ja. Ich glaub, wenn das unten mal steht, dann müssen wir ein bisschen Feintuning machen, dann wird das schon. Ja, gut. Damit sag ich mal, danke, dass ihr da wart. Schön, dass ihr da wart. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like da, lasst ein Kommentar da, falls ihr irgendwie was wissen möchtet oder wenn ihr einen Vorschlag habt oder wenn ihr eine Frage habt, dann lasst einen Kommentar da oder schickt mir eine Privatnachricht über meinen Kanal, dann könnt ihr da auch gleich mal vorbeischauen. Also, schön, dass ihr da wart. Hawwe die Ehre.